Das heißt, sie wollen uns dazu zwingen, dass wir sagen, nee, das, was Allah gesagt hat, ist für uns nicht das Wichtigste. Das, was Müller, Meyer, Schmitz, Kunz gesagt hat, ist wichtiger. Hallo, sagen wir. Da sagen wir, wisst ihr was, geht mal nach Hause. Da kriegt ihr von uns niemals zu hören. Und da ist uns egal, was passiert. Ausbürgern, rausschmeißen, Einreisesperre, egal. Allah ist die Wahrheit und alles, was Allah widerspricht, ist falsch. Und wir glauben, dass der Islam die Wahrheit ist. Punkt. Und so stehen wir dahinter. Inshallah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wer ist das? Mandy. Kommt der bestimmt dafür. Ja, hallo. Ja, hallo. Hier ist Pierre Vogel am Apparat. Spreche ich da mit Mandy? Genau. Ja, hallo. Ich habe die Telefonnummer von dem Ibrahim Thomas, von Ibrahim Al-Almani bekommen, von der Seite pierrevogel.de. Und der hat mir gesagt, dass du am Islam interessiert bist. Ist das richtig? Ja, genau. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Das hört sich schon mal gut an. Heißt das, hast du jetzt noch irgendwelche Fragen oder wolltest du den Islam annehmen? Ich wollte annehmen und fragen, also ich habe schon viel nicht erkundigt. Ja. Alles noch. Ja. Und ja, also bis jetzt fällt mir gerade so schrecklich ein. Ja. Ich bin ein bisschen aufgeregt. Ja, das kann ich mir gut vorstellen, das ist auch ganz normal. Ja, wie gesagt, wo kommst du denn her, wenn ich mal fragen darf? Ich komme aus Tangermünde. Aus woher? Aus Tangermünde. Wo ist das genau? In der Nähe von Magdeburg. Ach so, also Sachsen-Anhalt, ja? Genau. Ach so, ja. Ich war früher sehr viel also im Ostdeutschland gewesen, weil ich ja in Ostberlin gelebt habe, 5 Jahre lang. Deswegen bin ich immer neugierig, wenn ich da so diese Städte höre und sowas, weil ich auch sehr viel da rumgereist bin mit dem Boxen. Nee, also wie gesagt, also ich meine, wenn du jetzt keine Fragen hast und wenn du entschlossen bist, wenn du glaubst, dass wirklich Allah der einzige Gott ist, der einzige Schöpfer, Lenker, Herrscher, und wenn du glaubst, dass Mohammed ein Prophet Gottes ist und du glaubst, dass das die Wahrheit ist und die richtige Religion, dann hindert dich ja eigentlich nichts, jetzt den Islam anzunehmen. Ja. Hast du schon mal gesehen, wie Leute den Islam annehmen bei uns? Wenn die zum Beispiel das Glaubensbekenntnis sagen? Ja, möchte ich gerne. Wie bitte? Ach, du willst das gerne sagen, ja. Guck mal, kannst du das schon auswendig, das Glaubensbekenntnis, oder soll ich dir das vorsagen? Also mit der Aussprache habe ich ein bisschen Probleme. Ja, aber das- den Satz könnte ich auswendig. Ja, das ist normal. Ach so, du kannst das schon auswendig? Ja, nur irgendwie Aussprache ist ein bisschen... Ja, aber das ist normal. Was meinst du bei meiner Aussprache? Als ich am Anfang meine Frau geheiratet habe, dann habe ich immer vorgebetet und da musste meine Frau sich bald kaputt lachen, weil meine Aussprache sowas von grausam gewesen ist. Deswegen das ganz normal. Ja, guck mal, wenn du sagst, Ashhadu an la ilaha illallah, ich erkläre dir das nur nochmal, dann heißt das, ich bezeuge, es gibt keinen Gott außer Allah. Das heißt, er ist der ewige Schöpfer, Lenker, Herrscher des gesamten Universums. Und er ist der Einzige, der das Recht hat, angebetet zu werden. Das heißt, wenn man betet, betet man zu ihm, nicht zu Mohammed, nicht zu Jesus, nicht zu Buddha, sondern nur zu Gott alleine, der die alle erschaffen hat. Und wir glauben, dass Gott ein Wesen ist über unsere Vorstellungskraft. Das heißt, Gott ist kein Mensch, kein Mann, keine Frau, sondern Gott ist Gott, über unsere Vorstellungskraft. Ja? Allah ist Allah. Ja? Laysa kamithli shay ist das im Koran. Nichts ist ihm gleich. Ja? Und wenn wir sagen, Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, heißt das, ich bezeuge, Mohammed ist der Gesandte Allahs. Das heißt, ich glaube das, was Mohammed berichtet hat. Ich halte das für verboten, was er verboten hat. Und ich halte das für erlaubt, was er erlaubt hat. Und ich bete Gott so an, wie Mohammed es gezeigt hat. Bist du davon überzeugt, ja? Ja, ich bin wirklich überzeugt. Okay. Ich bin schon seit 5 Monaten beschäftige ich mich damit schon intensiv. Mashallah. Also du beschäftigst dich schon seit 5 Monaten jetzt richtig intensiv seit 5 damit. Monaten. Mashallah, Mashallah, super. Okay, dann sagen wir das jetzt einfach, gehen wir das durch. Soll ich vorsagen oder willst du mal alleine sagen? Ich kann ja mal alleine versuchen. Okay, versuch mal alleine, ganz langsam, damit ich es auch richtig verstehe, ja? Ja, okay. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mashallah, war doch super, war doch gut. Hast du das jetzt gerade gesagt mit der Absicht, Islam anzunehmen?
oder nur als Probe? Hast du das gerade gesagt mit der Absicht, Islam anzunehmen oder nur als Probe? Also hast du das gerade gesagt mit der Absicht, Islam anzunehmen, ja? Ja, genau. Also nicht mit, also du hast das nicht gesagt einfach zum Proben, ob ich gucke, dass das richtig ist, sondern mit der Absicht, Islam anzunehmen, ja? Genau. Ja, Alhamdulillah, dann bist du jetzt Muslimin. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Das kriegen ja einige Brüder mit, die auch hier sitzen, Alhamdulillah. Die haben sich alle gefreut. Alhamdulillah. Ja, super, super, Alhamdulillah. Ja, hör mal, was wir gerne wollen von dir, ne? Weil wir wollen dir auch eine Urkunde schicken, dass du Islam angenommen hast. Ich meine, das brauchst du nicht unbedingt. Aber es ist trotzdem schön, wenn man weiß, an dem und dem Tag habe ich den Islam angenommen, ja. Und dann hätten wir gerne, wenn du uns die Adresse schickst, ja. Ja, mache ich. Mit der E-Mail und so. Und guck mal. Auf die Seite, ja? Auf die Seite info@pierrevogel.de oder info@pierrevogel.co, ja. Ja. Ja, dann, Okay. wie ist das denn bei dir eigentlich dazu gekommen, dass du dann dich entschlossen hast, Islam anzunehmen? Du hast gesagt, seit 5 Monaten hast du dich intensiv beschäftigt, du konntest auch die Shahada schon auswendig, du hast es schon gelernt. Wie kam das dazu, dass du dich damit beschäftigt hast? Eigentlich habe ich mich von klein an, habe ich mir eigentlich immer die grundlegsten Fragen gestellt. Also wo ich herkomme und was mit mir eigentlich passiert und wie das alles eigentlich entstanden ist. Ja. So war das. So hat alles angefangen. Bloß ich habe nie mit jemandem darüber gesprochen, weil meine Familie ist dafür nicht. Ja. Und also keiner glaubt daran, also Leute, die ich so kenne. Also, einen Moment kurz. Ich wiederhole nur nochmal, ja. Also du hast dich schon von Kindheit an diese Frage gestellt, hast dich schon von Kindheit an die Frage gestellt, wo du herkommst, wo du hingehst, was der Sinn des Lebens ist. Das ist übrigens etwas, was sich fast alle Leute fragen, nur die trauen sich meistens nicht, das zu sagen. Aber du hast auch nicht mit vielen Leuten darüber geredet, weil deine Familie halt mit Religion nichts zu tun hat, ne? Genau. Ja. Mhm. Und dann, wie ging es dann weiter? Ja, und dann habe ich irgendwann, jetzt im Mai, ist meine Oma verstorben. Ja. Und ich war meine Oma. Ja. Und die hat mir über alles bedeutet. Ja. Und habe dann an ihren Krankenbett gelegen, die ist hier zu Hause gestorben. Ja. Und ich habe dann ihre Hand gehalten und habe auf einmal einfach so für mich gebeten. So einfach, also was ich mir gerade so eingefallen ist. Ja. Also jetzt nicht richtig, aber so für mich so halt. Und habe es so laut gebetet, sag ich mal. Und habe da mich für mich fest entschlossen, dass ich jetzt den Koran lese. Habe ich jetzt auch gemacht. Und da habe ich dann diese Fragen alles beantwortet gekriegt. Mashallah, Und Mashallah. habe es komplett verstanden. Also, ja, und habe das für mich im Stillen den Satz immer gesagt. Und habe mich auch danach gereinigt, wie man das doch macht. Ja. Also mit klarem Wasser. Ja. Und seitdem bin ich voll da drin. Ja. Aber ich muss zwar noch viel lernen, also... Ja, das ist auch ganz normal. Hast du denn Muslime bei dir in der Umgebung oder ist wahrscheinlich bei euch nicht so viel? Hier in der Umgebung habe ich nur jemanden, also einen Mann kennengelernt. Ja. Ja, der ist Muslim. Und habe jetzt auch, also 3 Schwestern habe ich jetzt bei Facebook auch kennengelernt. Ja. Also, ich fange jetzt so an, so mit Leuten in Kontakt zu treten, die Guck mal, das Gleiche auch haben. guck mal. Den gleichen Glauben haben. Ja, was ganz wichtig ist, weil das ist wirklich wichtig auch für den Halt, weil du bist ja jetzt auf den ersten Schritten, ja, und da braucht man wirklich so ein bisschen so Leute, die um einen herum sind und so weiter, die auch dieselben Interessen haben, ne, weil, guck mal, du hast jetzt einen Schatz, aber es ist ganz wichtig, dass man den Schatz auch nicht verliert und da braucht man immer auch ein bisschen Hilfe. Deswegen, wenn du zum Beispiel die Möglichkeit hättest, ne, zum Beispiel, also es ist jetzt kein Muss unbedingt, ne? Aber wenn du zum Beispiel die Möglichkeit hättest, vielleicht in eine Stadt zu ziehen, wo mehr Muslime leben, ja? Ja, zum Beispiel. ist gleich nebenan, also gleich ein paar Kilometer von mir entfernt. Ach so, da sind Muslime, ja? Ach so. Ja, da sind viele, also habe ich schon selber gesehen. Wie ist das in Magdeburg? Magdeburg gibt es bestimmt auch Muslime, denke ich mal, ne? Aber das ist ja eine große Stadt. Ja. Ja, aber das ist auf jeden Fall besser. Jetzt bei uns natürlich jetzt in Nordrhein-Westfalen, da kannst du dir natürlich vorstellen, da ist ja richtig voll, ne? Jetzt zum Beispiel Köln, Bonn, Dortmund, Düsseldorf, ja, also da hat man dann gar keine Anschlussprobleme. Für mich zum Beispiel, ich komme ja aus der Nähe von Köln, das war ja für uns sofort das war für mich eigentlich sehr einfach dann auch, da Brüder zu finden. Wir sind dann immer damals, ganz am Anfang,
ich den Islam angenommen, sind wir immer nach Köln gefahren zur Moschee, dann sind wir nach Bonn gefahren in die Moschee, dann sind wir in andere Moscheen noch gefahren, in Bergheim, in der Nähe von Köln. Und das war halt also, das hat dann einem auch schon geholfen, ja. Und deswegen, wie gesagt, das ist ganz wichtig. Aber worum ich dich wirklich bitte ist, weil bei uns nehmen ja sehr viele Leute den Islam an, Alhamdulillah, wir freuen uns so darüber. Deswegen ist es für uns manchmal nicht so einfach, jetzt mit jedem Kontakt aufrecht zu erhalten, weil bei der ganzen Anzahl, dann sind wir den ganzen Tag nur noch am Telefonieren. Ne? Aber ja, Alhamdulillah, aber bitte, guck mal, worum ich dich echt bitte ist, ruf uns einfach zwischendurch an, wenn es irgendwelche Probleme gibt, ja, sei es in der Religion, sei es in andere Probleme, berufliche Probleme, irgendwas. Ruf einfach bei der Internetseite an bei uns. Ja, wir haben ja hier eine Telefonnummer. Wir können dich auch zurückrufen oder der Bruder kann dich auch zurückrufen, damit man wirklich diesen Kontakt auch aufrecht erhält, damit man, weil manchmal muss man einfach auch Probleme, die man hat, einfach sich ausreden. Und manchmal sieht man eine Sache ganz dunkel und schwarz und wenn man da mit einem Bruder beispielsweise mit einer Schwester darüber redet, sieht die Sache ganz anders aus. Dann was ganz wichtig ist, was man auch machen soll, ist, wenn man Islam angenommen hat, ist, man soll danach sozusagen eine Ganzkörperwaschung vornehmen. Das heißt, einfach unter die Dusche gehen, den ganzen Körper abwaschen und Mund und Nase. Ja? Genau. Und dann ist wichtig, ja, weil das ist so praktisch wie so eine rituelle Reinigung, dass man sich von allen Unreinheiten reinigt. Du bist jetzt praktisch ohne Sünden, kann man sagen. Ja? So, du hast jetzt gerade, das heißt, du hast gerade einen neuen Lebensabschnitt begonnen, Hamsa. Und deswegen versuch alles so gut wie möglich zu machen. Natürlich, man hat immer mal Rückschläge, man macht immer mal Fehler. Wichtig ist, wenn man einen Fehler macht, nicht aufgeben, sagen, ach ja, jetzt hat alles keinen Sinn mehr, ach, jetzt habe ich meine weiße Weste verloren. Nee. Weitermachen. Weil Gott weiß, dass du Fehler machst. Du wirst Fehler machen, ich werde Fehler machen, wir machen alle Fehler. Wichtig ist, dass wir uns immer wieder aufraffen. Und dann ist wichtig, wir haben auf der Internetseite, haben wir bei Fiqh, haben wir das Gebet, wie man das Gebet lernt. Dass du dir das anguckst, du schreibst dir zum Beispiel diese Texte auf als Text und dann kannst du die zum Beispiel auf ein Kissen legen und ablesen auf Arabisch. Natürlich, Allah weiß natürlich, dass das für dich am Anfang nicht einfach ist, das jetzt alles so perfekt zu machen, aber du nimmst dann zum Beispiel diese Texte, die sind auch geschrieben, du schreibst das zum Beispiel ab auf ein Blatt und wenn du dann betest, legst das zum Beispiel auf einen Hocker vor dir oder auf ein Kissen vor dir oder etwas, was höher ist, damit du es lesen kannst und dann liest du diesen Text zum Beispiel ab. Ja? Das ist zum Beispiel eine Methode, wie man ganz gut das Gebet auch lernen kann, weil wenn man das 5-mal am Tag macht, dann hat man das halt nach einer Woche drin, weil man das ja immer wieder gemacht hat. Das ist eine sehr gute Methode, ne? Also betet man immer das gleiche Gebet? Nein, Also, guck mal, es gibt zwei verschiedene Arten von Gebeten, ne? Es gibt einmal Bittgebete, die kannst du jetzt so machen. Du kannst, und die beste Position ist zum Beispiel die Hände zum Himmel heben, ja, und dann dabei beten. Oder auch einfach so, wie du willst, einfach sitzen und beten kannst du auch, ja. Du musst nicht unbedingt die Hände dazu beten. So, das sind einmal diese Bittgebete. Oh Gott, gib mir dies, gib mir das und verzeih mir und ich bin dir dankbar. Ja, auf diese Art und Weise. Ja, das kann man so machen. Kannst du auch auf Deutsch machen, wie du willst. Und dann gibt es das rituelle Gebet. Das rituelle Gebet ist, da gibt es bestimmte Texte, die man immer macht. Ja? Zum Beispiel die Fatiha, die erste Sure des Korans, die liest man immer auf Arabisch in jeder Gebetseinheit. Ja? Und bestimmte Texte, die macht man halt immer, aber da gibt es bestimmte Positionen, wo du selber sagen kannst, was du willst. Erstmal im Stehen, man liest die Fatiha, also die erste Sure des Korans, und dann kann man irgendwas anderes vom Koran lesen. Der Koran ist ja über 600 Seiten, je nachdem, was man auswendig lernt. Ja? Und dann gibt es zum Beispiel im Sujud ist, wenn man den Kopf auf dem Boden hat, da sagt man Subhana Rabbil Ala, Subhana Rabbil Ala, Subhana Rabbil Ala. Das sagt man auf Arabisch. Das heißt, gepriesen sei mein Herr der Höchste. Und dann, weil das ist der Punkt, wo man das Gesicht ist ja eigentlich das edelste Stück des Menschen sozusagen. Ja, das hat man auf dem Boden für Allah in Demut. Und dann sagt man, Allah, gepriesen sei mein Herr der Höchste. Das heißt, wo das Gesicht am niedrigsten ist, sagt man, gepriesen sei mein Herr der Höchste. Und danach kann man auch Bittgebete machen. Da kannst du zum Beispiel in dieser Sujud-Position auch auf Deutsch deine Bittgebete machen. Ja, da kannst du sagen, gib mir dieses, gib mir jenes oder verzeihe mir und festige mich und so weiter und so fort. Ja? So als Beispiel. Aber ich erkläre das auch auf dem Video ganz genau, wenn du das mal anguckst, auf der Internetseite, da wirst du das alles finden, inshallah. Ja, mache ich auch. Ich Guck habe mal. schon ganz viele Seiten offen, also
Alhamdulillah, Alhamdulillah. Guck mal, hast du auch Videos von mir gesehen jetzt vor dem Islam? Also, bevor du Islam angenommen hast, hast du nur Koran gelesen? Ja, ich hab auch ein paar Videos von ihm schon gelesen, ja. Also gehört, also eigentlich aber ich bin ein bisschen aufgeregt. ja. Gehört? Ach so, im Auto oder im MP3 oder Genau. wie? Ja, Ach so, ja. also gelesen habe ich den Koran auch, ja. Ja. Aber ich habe mir den auch mal bei YouTube irgendwo, weil ich mir das auch mal so angehört einfach. Ja. Inshallah. Und geschockt gewesen von den radikalen, von meinen radikalen Ansichten. Nee. Alhamdulillah. Nee, super. Also wie gesagt, schick uns bitte eine E-Mail und wir schicken dir dann nochmal alle Informationen. Und wenn irgendeine Frage gibt, ne, ruf uns einfach an, okay? Ja, mache ich. Okay, kann ich dir sonst so irgendwie helfen? Also bis jetzt ist alles in Ordnung. Ja, super. Ja. Okay, dann sage ich... Also eine Frage habe ich doch noch. Also ich muss das doch jetzt irgendwo mein Personalausweis oder so auch hinschreiben, oder? Also, Nee, muss man nicht. Man kann das aber man kann das aber machen. Zum Beispiel, mach das am besten mit dem Überm Thomas, der kennt sich da aus. Wir schicken dir sowieso diese Urkunde und man muss aber nicht zum Amt gehen. Aber man kann das machen. Man kann das machen, damit man auch weiß, dass man also Muslim ist und wenn man jetzt gestorben ist, damit man dann auch islamisch beerdigt wird und so weiter und so fort. Ja. Aber möge Allah dir noch ein langes Leben geben mit vielen guten Werken. Amen. Genau. Inshallah. Inshallah, gut. Okay, dann wünsche ich dir was. Ne? Möge Allah dich festigen und möge der allmächtige Gott dich festigen. Und wie gesagt, falls es irgendwelche Probleme gibt, melde dich einfach bei uns und dann versuchen wir dir inshallah zu helfen. Und dann sage ich am Schluss sage ich dann Salam alaikum. Ja, möge der Frieden Allahs mit dir sein. Okay, dann bis zum nächsten Mal. Ne? Wenn es irgendwas gibt, rufen Sie einfach an. Okay, Salam alaikum. Tschö. Salam alaikum. Islam Express, Islam Express, Islam Express.